Wolfgang Hochschulstudiengang Schauspiel Bochum, ehemals des Fälische Schauspielschule Heikhaus. Was kann ich für Sie tun? I just feel good cause I don't know what, I don't know why, I feel good, I just feel good cause I don't know why, you know, oh at all, oh I don't know why, but I just feel good at all, oh at all, oh I don't know why, but I just feel good at all, oh at all, oh I don't know why, but I just feel good at all, oh at all, oh I don't know why, but I just feel good at all, oh at all, oh I don't know why, but I just feel good at all. Drei Stichworte zu Volkwang? Volkwang oder Bochum? Bochum. Klein, dreckig und, äh, kreativ. Dreckig, klein und gut. Präsenz, frohe Darm Leben, Und Schauspieltalent. Persönlich, intensiv und direkt. Glauben über Hoffnung. Klein und fein. Genial, streng, parallel zu Essen. Kuscheln, wohlfühlen, die Ostschule des Westens. Erstmal. Wenig räumen, familiär, gut. Innovativ, mit facettenreich, bodenständig. Schön, bunt, durcheinander, spannend. Familiär, sympathisch, chaotisch. Voller Verzillen. Schön gemütlich. Mein Herz. Wir sind noch keine 75 Jahre. Wir sind seit 1963 in der Schule. Aber wir bemühen uns jeden Tag älter zu werden. Im Ende 75 sind wir noch besser als heute. So, ciao. Ciao, Martino, ciao.